before we start. 2 Fragen vorab. Surely you must have some question. Sie haben doch sicherlich irgendwelche Fragen, die Sie davon haben. The gentleman in the colorful scarf. Von Freud kennen wir ja schon 2 Begriffe, Liebe und Arbeit. Und Wilhelm Reich fügt das Wissen noch hinzu. Wie weit ist sein Wissensbegriff und was meint er damit? Oder warum ist es so wichtig, auch zu wissen für den Menschen, um sich gesund und vollständig zu fühlen? We notice this concept of larger work, also from Freud. With Reich we have knowledge as well. What is it that makes it so important for you? Does he need to speak louder? Yes. You need to speak louder because this is going on the TV for English speakers as well. Maybe you want to use the mic. Yeah, no, that's impractical. Oh, okay, you have to really project. I think Freud also would agree. I mean, Freud saw himself as a scientist, so he would agree. When Reich says knowledge, he means scientific understanding. He doesn't mean esoteric knowledge or spiritual stuff. He means science. And he saw himself as a natural science. Also Freud würde sich wahrscheinlich schon auch damit einverstanden erklären, wenn Reich hier von Wissen spricht, dann meint er kein spirituelles Wissen, kein religiöses Wissen oder irgendwas, sondern naturwissenschaftliche Erkenntnisse und hat sich auch selbst als Naturwissenschaftler gesehen. Okay, I think there's no point in waiting further. My friend Nora will not introduce me, but your community, right? Yeah, okay, good. You have to translate. Gut, wir fangen dann jetzt an. Nora, kannst du noch eine kurze Einführung? Ja, herzlich willkommen. Wir freuen uns, dass Sie alle hierher gefunden haben an diesem Abend heute. Und wir freuen uns ganz besonders, dass wir heute Professor Bennett zu Gast haben, der uns heute einen Vortrag über die sexuell gesunde Gesellschaft halten wird. Wir sind das ZBDM, wir repräsentieren den Philipp Bennett. Das ZBDM heißt ausgesprochen Zentrum für Bewusstseinsforschung und Transition Town Monitoring. You have to let him translate for the English speakers watching. Go ahead, please. Thanks everybody for being here. Thanks especially Philip Bennett for being here. Welcome in the name of ZBTM. That is the Center for Consciousness Research and Transition Town Monitoring. Transition Town Monitoring. That's what I said. Do I have to be louder? You must be louder. Transition Town Monitoring. Yeah, that is what I said. That's why I thought I should be louder. Wir beschäftigen uns also mit Bewusstseinsforschung und wir sind in unserer Arbeit natürlich auch auf Wilhelm Reich gestoßen, weil Bewusstseinsforschung sich natürlich nicht nur auf das Bewusste, was sich oben im Kopf befindet, sondern vor allem auf das Unbewusste, was sich im Körper, was die im Körper gespeicherten Informationen über das Leben des Menschen betrifft, bezieht. So we do research in consciousness, and of course we came across the work of Wilhelm Reich as consciousness in our understanding is not just about the mental consciousness, but also about the subconscious that is in our bodies where our memories are stored. So, Wilhelm Reich ist ja ein Therapeut gewesen, der sozusagen die Psychosomatik begründet hat und auch mit dem Körper, also hauptsächlich am Körper des Menschen gearbeitet hat. Er hat ja die Vegetotherapie entwickelt. Ja, ich will jetzt gar nicht mehr so viele Worte machen und wünsche uns allen einen schönen und inspirierenden Abend mit dem Vortrag zur sexuellen Gesundheit der Gesellschaft. Vielen Dank. Wilhelm Reich also worked a lot as a therapist, was a therapist who basically kind of founded psychosomatic research and then developed vegetotherapy out of this. So I don't want to, without further ado, I wish you all a pleasant and inspiring evening. Thank you. Usually
usually I'm taking my clothes off as I speak, but today I have to put them on. It's a little cool in here. Normalerweise ziehe ich die Jacke aus, wenn ich anfange zu sprechen. Heute muss ich es umgekehrt machen, es ist etwas kalt. This is pretty good. A little equipment adjustment. Let's try it this way. So, Question, could you please use the microphone? The acoustic is so bad here. I don't know if somebody speaking or you speaking. you want me to use the microphone too? Do you want me to use the microphone as also? Okay. One of you. Well, you're going to get it in Deutsch. But you're saying when I speak, the acoustics are too. Let me translate, please. Ja, also wenn das so okay ist, dann würden wir die Übersetzung jetzt übers Mikrofon machen, das Original, aber nicht, sonst haben wir hier ständiges Hin- und Hergelaufe und Ton ist besser als beim I didn't understand what you said. That's fine. It's okay for me to talk? Okay? Okay. So, there's an interesting connection between Reich and Leipzig. So I want to tell you about this connection. Es gibt eine interessante Verbindung zwischen Reich und Leipzig. Darüber möchte ich Ihnen gerne was erzählen. Everyone can hear him, okay? Well, you want to be closer to the mic. Yeah, but then I would like you to be 1 meter back, because otherwise I can't hear you if you're talking very much. No one can hear me. Das ist ganz los. We'll get it worked out. Wir kriegen das noch hin. I think we have it worked out. So, the connection between Reich and Leipzig is this. Die Verbindung zwischen Reich und Leipzig ist folgendes. In 1929, Reich published a book called Sexual Excitation and Sexual Satisfaction. 1929 hat Reich ein Buch veröffentlicht mit dem Titel Sexualerregung und Sexualbefriedigung. This is a unique publication in the history of sexology. Das ist eine einzigartige Veröffentlichung im Bereich der Sexualforschung. And in the history of Marxism. Und in der Geschichte des Marxismus. It's the only publication, it's the only practical pamphlet about sex from both a psychoanalytic and Marxist perspective. Es ist die einzige Praxisschrift zur sowohl aus sexualkundlicher als auch aus marxistischer Perspektive. And this little pamphlet sold more than 10,000 copies in Germany and in Austria. Und von diesem kleinen Heftchen wurden über 10.000 Exemplare in Deutschland und Österreich verkauft. And that makes it the single publication of Reich's that has the most circulation of any of his books while he was still alive. Und das ist die Schrift von Reich, die am weitesten verbreitet ist zu seinen Lebzeiten von allem, was er je geschrieben hat. It's also the first of his writings to be translated into a language other than German. Es ist außerdem die erste seiner Schriften, die auch übersetzt wurde, It was translated into Hungarian. nach Ungarisch. And it's the first of his writings to be banned as pornographic. Und es ist die erste seiner Schriften, die als pornografisch indiziert wurde. And guess where that happened? Und wo war das? Warten wir mal. Leipzig. England. In 1930, someone who was part of a, quote, anti-smut campaign took the pamphlet to court to have it banned.
1930 hat jemand, der Teil einer sogenannten Anti-Schund-Kampagne war, einen Prozess angestrengt wegen dieser Schrift. The expression they were using was Schund und Schmutz. Dirt and pulp. Pulp, yeah. So initially there was a hearing in Berlin and the judge ruled it was perfectly fine. Ursprünglich gab es einen Prozess in Berlin, wo der Richter entschieden hat, dass die Schrift okay ist. But the guy who was pursuing this took it to the central court, and that was in Leipzig. Aber der Kläger hat es zum vermutlich Reichsgerichtshof, verlässt sich meine Geschichtskenntnis, gebracht, der in Leipzig saß. And as my friend Roger pointed out, you know, Leipzig was a center of publications. Und worauf Roger schon richtig hingewiesen hat, war Leipzig damals das Zentrum des Buchhandels. And the Leipzig court banned it as Schund und Schmutz. Und hier hat das Gericht es als Schund und Schmutz. The words were, the publication, and this is a quote, I'm going to quote the English, I don't have the Deutsch handy, but the words were, it cannot be offered for sale, exhibited, advertised, ordered, or publicly promoted, nor be sold to persons under the age of 18. Also im Urteil heißt es, die Schrift darf nicht zum Verkauf angeboten, ausgestellt, beworben, bestellt oder beworben werden und nicht an Personen unter 18 Jahren verkauft werden. Nor be made available in libraries or public establishments to those under the age of 18. Und darf auch nicht in Bibliotheken oder öffentlichen Einrichtungen Personen unter 18 Jahren zugänglich gemacht werden. So you are well connected to the history of Wilhelm Reich. Das ist also, es gibt also eine ordentliche Verbindung zum Leben von Wilhelm Reich. So what I want to do tonight, with your permission, oh, by the way, these were the sections of this publication. I'm not going to read I should read the English, right? The sections of this publication were, I don't have them in English. Oh, yes, I do. Sexual frustration and bourgeois sexual morality, sexual excitation, contraception, and then the sexual act. That's what this pamphlet talked about. Ja, also das hier sind übrigens die Kapitelüberschriften der Schrift, Sexualmord und bürgerliche Sexualmoral, geschlechtliche Erregung, Empfängnisverhütung und der Geschlechtsakt. Darum geht es. It occurs to me that I may be talking about that too. Mir fällt gerade auf, dass ich darüber möglicherweise auch reden werde. So this is what I would like to do tonight. I would like to focus on 3 themes. Welcome. A vision of a sexually healthy society. Ja, also bei mir wird es heute um 3 Themen gehen. Erstens um die Vision einer sexuell gesunden Gesellschaft. The origins of sexual neuroses and how to prevent them. Die Ursprünge sexueller Neurosen und die Vorbeugung gegen sie. And Reich's understanding of the function of the orgasm. Und Reichs Verständnis von der Funktion des Orgasmus. So, first, does anyone not know who Wilhelm Reich was? Zunächst vorab, weiß irgendjemand hier im Raum nicht, wer Wilhelm Reich war? A couple of people. Okay, very brief. Einige Leute, gut, ganz kurz. After the First War, he, in 1918, became a student of Freud's while he was in medical school in Vienna. Nach dem Ersten Weltkrieg 1918 wurde er Student bei Freud in Wien. And he quickly became Freud's golden son, so to say.
und wurde schnell zum Meisterschüler, zum Lieblingsschüler. Nein, Lieblings vielleicht nicht. He published many articles in psychoanalysis. Hat viele Artikel zur Psychoanalyse veröffentlicht. Is he changing that? No. I didn't know how to translate a golden student and made it a favorite student, and then corrected myself. He's learning. I think if we do this 5 more times, we'll have it. Translate that, please. Wenn wir es noch 5-mal machen, haben wir es genau. This is our 3rd time working together. Das ist jetzt die 3. Veranstaltung. So, Reich wrote a lot about psychoanalysis, contributed a lot to psychoanalytic theory, but he was also a Marxist. Reich hat viel zur Psychoanalyse gearbeitet und geschrieben und zur psychoanalytischen Theorie beigetragen, aber er war auch Marxist. Other psychoanalysts were also Marxist. Es gab auch andere Analytiker, die Marxisten waren. But Reich took his Marxism very seriously. Aber Reich hat diesen Punkt sehr ernst genommen. So in 1929, he wrote a book called Dialectical Materialism in Psychoanalysis. 1929 hat er ein Buch geschrieben mit dem Titel Dialektischer Marxismus und die Psychoanalyse. Materialismus. Yeah, Dialectical Materialism in Psychoanalysis, which was published in both German and Russian in Moscow. Was sowohl auf Deutsch als auch auf Russisch in Moskau erschienen ist. And then when he moved to Berlin in 1930, late 1930, he was very active in the KPD. Und als er dann 1930 nach Berlin gezogen ist, war er sehr aktiv in der KPD. And in the sexual reform movement of the Communist Party. Und in der sexuellen Aufklärungsbewegung der Kommunistischen Partei. Obviously, when the National Socialists came to power, he had to flee. Als die Nazis an die Macht kamen, musste er natürlich fliehen. I noticed that last night. I purposely said National Socialist and you turned it to Nazis. So I thought that's fine, but it's interesting. I didn't use the word Nazi, but it's okay. It's okay. We're just having a little conversation. Translate the little conversation part. Okay, in seinen Augen gibt es einen Unterschied zwischen Nationalsozialisten und Nazis in der Übersetzung wiederholt. Mir war da nicht bekannt. So he had to leave and he ended up in Norway and then eventually came to the United States. And for that part of the story, you should go see the new film with Klaus Maria Brandauer, The Strange Case of Wilhelm Reich. Ja, er ist dann nach Skandinavien und nach Norwegen geflohen und von da weiter in die USA. Und für diesen Teil für diesen Lebensabschnitt kann man sich am besten den neuen Film mit Klaus Maria Brandauer anschauen, in dem das verfilmt ist. There's much more about Reich in there. There are a few books of his on display here. I saw you also have Listen to the Man. There is much more about Reich and a few books are on display. Über Reich können Sie noch viel mehr erfahren in den Büchern, die Sie hier sehen. And there's tons of stuff on the internet. Und es gibt tonnenweise Material im Internet. A lot of it's not very good, but Viel davon ist nicht sehr gut, aber you'll figure it out. Sie werden das schon raus. So, on your seat, there was a sheet which listed excuse me, the criteria for a sexually healthy society according to Reich. Auf Ihrem Platz liegt ein Handout, in dem die Kriterien einer sexuell gesunden Gesellschaft nach Wilhelm Reich genannt sind. And these 7 points I extracted from a number of different programs of Reich's, but these are very close to his 7 struggle demands. Diese 7 Punkte habe ich aus verschiedenen seiner Schriften zusammengestellt, aber sie sind sehr eng an seinen Forderungen, die es zu erkämpfen gilt. So I want to briefly explain each of these points.
Ich erkläre kurz jeden der Punkte and then move to the second theme. und gehe dann zum zweiten Thema über. Remember, these are the three things. Das sind die drei Themen. Ja? So, personal control of one's own sexual life. Ja. Persönliche Kontrolle bzw. Selbstbestimmung des eigenen Sexuallebens. Reich was very concerned with the sexual rights of youth. Reich ging es sehr um die sexuellen Rechte der Jugend. And that was the reason he got in trouble with the Communist Party. Und das war auch der Grund, weshalb er mit der KPD He was KPD in Konflikt geraten ist, and it led them to throw him out of the party. was dann zu seinem Ausschluss aus der Partei geführt hat. They thought he was corrupting the youth. Die Einschätzung war, dass er die Jugend verdirbt. And what he was concerned with, the pressures put on young people by their parents, by churches, and by social norms in general. Und worum es ihm dabei ging, war der Druck, der auf Jugendliche und Heranwachsende von den Eltern, der Kirche und den gesellschaftlichen Normen insgesamt ausgeübt wurde. What the pressures I'm interested in are the social conventions that are put on young people. Worauf ich mich konzentrieren möchte, sind die sozialen Normen, die Druck auf Jugendliche ausüben. For example, that most young men are socially conditioned to think that the way they show that they're real men is by having women. Indem zum Beispiel schon die Jüngsten und die Jungen schon in sehr frühem Alter darauf konditioniert werden, dass sie nur dann echte Männer sind, wenn sie Frauen haben, die And most young women are socially conditioned to think it's their obligation to please young men. Und die meisten jungen Mädchen darauf konditioniert werden, dass es ihre Verpflichtung sei, jungen Männern zu gefallen. And this kind of sexist social conventions make personal control unlikely. Und diese sexistischen gesellschaftlichen Konventionen geben eine schlechte Voraussetzung für ein selbstbestimmtes Sexualleben. So it seems obvious to me that if you want a sexually healthy society, you have to eliminate the oppression of women in all forms. Daher erscheint es mir offensichtlich, dass für eine sexuell gesunde Gesellschaft die Unterdrückung von Frauen in jeglicher Form beendet werden muss. Because, for example, if women are always financially dependent on men, then they're going to get involved with men for perhaps the wrong reason. Denn wenn Frauen beispielsweise beständig finanziell von Männern abhängig sind, gehen sie möglicherweise aus den falschen Gründen Beziehungen ein. And the only way we can be sure that the choices are free is to end sexism. The only way we can be sure the choices are free is to end sexism. Und die einzige Möglichkeit, eine wirklich freie Wahl sicherzustellen, ist das Ende des Sexismus. Reich was clearly a feminist. Reich war ganz klar ein Feminist. Point number 2 is very easy. What he is talking about is easy access to technologies such as contraception and legal abortion under certain circumstances so that people have control over their own sex lives. Punkt 2 ist recht einfach. Er wollte einfachen Zugang zu Technologien, die die sexuelle Selbstbestimmung unterstützen, sowie Verhütungsmittel und legale Abtreibung unter bestimmten Voraussetzungen. I don't know if any of you know the history of paragraph 218. Ich weiß nicht, wie viele von Ihnen wie gut mit der Geschichte des Paragraphen 218 vertraut sind. It's still on the laws in Germany. It's still on the books, Steht immer noch im Gesetzbuch, but it's been modified many times. aber wurde natürlich häufig geändert. But back in 1932, there was a famous case of 2 doctors in Berlin being put in prison because they had performed abortions.
Aber 1932 gab es einen aufsehenerregenden Fall von 2 Ärzten, die in Berlin ins Gefängnis mussten, weil sie Abtreibungen durchgeführt hatten. Eine Minute. Also under technologies, I would include knowledge. A lot of people are just very ignorant about sexually transmitted infections. Zu den Technologien würde ich auch Wissen zählen. Viele Leute hatten zum Beispiel einfach keinerlei Ahnung von sexuell übertragbaren Krankheiten. And Reich found in speaking to young people that many of them were very ignorant about the most simple biology. Und im Gespräch mit Jugendlichen fiel Reich auf, dass viele davon auch nicht die geringste Ahnung über biologische Grundlagen haben. Going back to that pamphlet, Sexual Excitation and Sexual Satisfaction, the one that was Schund und Schmutz. Und in der besagten Schrift, die als Schund und Schmutz verurteilt wurde, At one point in the pamphlet, maybe this is why it was labeled pornographic, at one point in the pamphlet he tells a young man how to find a woman's vagina. in einem Abschnitt davon erklärt er jungen Männern, das war möglicherweise der Grund, weshalb es als pornografisch gebrandmarkt wurde, wie sie die Vagina einer Frau finden. Okay. The third point is the end of compulsory marriage. Not the end of marriage, but the end of compulsory marriage. Punkt 3 ist das Ende der Pflichtehe, nicht das Ende der Ehe, aber das Ende der Pflichtehe. Reich believed in monogamy. Reich believed in monogamy, Reich glaubte an die Monogamie, but not rigid monogamy. aber nicht an die zu strenge Monogamie. And he did not feel that marriages should be any business of the state. Und er fand nicht, dass eine Ehe den Staat irgendetwas angeht. If it's a short question, yes, otherwise write it down for later. Wenn es ganz kurz ist, ja, sonst später. An die Monogamie. An die Monogamie. He believed in monogamy, but not compulsive monogamy. Translate, please. Aber nicht an die ganz strikt ausgelegte Monogamie. There's still some confusion. Maybe, can you come closer, or are you leaving? Which is it? You have to translate. I think it's nicht aus. Okay. Still, it says you should translate because it doesn't make it right. Welcome. Welcome to the front. Willkommen, Frau. So, Reich was very impressed with the way they handled marriage in the Soviet Union. Reich war sehr beeindruckt von deren Eheregelungen in der Sowjetunion. In the Soviet Union, when you got married, you filled out a little card, and you put your names on the card, and you registered with the local office. In der Sowjetunion füllte man beim Heiraten irgendwie ein kleines Kärtchen aus und registrierte sich damit beim örtlichen Amt. And when you decided the marriage was over, you went to the office and you ripped up the card. Und wenn man beschlossen hatte, dass die Ehe vorbei war, dann ging man zurück aufs Amt und zerriss das Kärtchen. I recognize there are problems with this, Ich sehe, dass es damit Probleme geben kann, but I'm sharing with you his vision. aber ich möchte Ihnen seine Vision nicht vorenthalten. But we all should recognize that there are many unhappy married couples whose sex life is dead because they feel that they have to stay together. Aber wir sollten nicht vergessen, dass es eine Menge sehr unglücklicher Paare gibt, deren Sexualleben bei Null angekommen ist und die nur noch zusammenbleiben, weil sie das Gefühl haben, dass sie das müssten. I fear that some of you in the room know about this all too well from personal experience. Ich fürchte, dass wir hier im Raum vielleicht auch jemanden finden, der das aus eigener Erfahrung kennt. Okay. The fourth point
is adequate privacy, and here Reich was in the vanguard of arguing for housing for working people. Nummer 4 dreht sich um adäquate Privatsphäre für alle. Und hier ist es vor allem vor dem Hintergrund zu sehen, dass Reich für eine ausreichende Wohnungsversorgung für die gesamte Bevölkerung plädiert hat. It's hard to have a love life if you don't have privacy. Es ist hart, ein Liebesleben zu entwickeln, wenn man keine Privatsphäre hat. And then you have to go out in the parks or in the alleyways or something like that. Und dann bleibt einem nur irgendwie der Park oder die dunklen Gassen oder ähnliches. And actually, Vienna had a very active housing project going in the 20s. Wien hatte in der Tat in den 20er Jahren ein großes Programm zur Wohnungsversorgung laufen. I don't know if you've ever been to Karl Marx Hof in Wien. Ich weiß nicht, ob jemand von Ihnen mal im Karl-Marx-Hof in Wien war. Next time you're in Vienna, Wenn Sie das nächste Mal dort sind, for the opera or for some reason, um in die Oper zu gehen oder aus welchem Grund auch immer, go to Karl Marx Hof. besuchen Sie den Karl-Marx. It's one of, I believe, 4 huge housing complexes that were built in the 20s where workers had adequate housing and privacy. Es ist einer von 4 riesigen Wohnkomplexen, die in den 20er Jahren errichtet wurden, um Wohnraum für Arbeiter zu schaffen. And each of these complexes had their own libraries, their own gardens, their own meeting spaces for clubs, but they were also built as fortresses anticipating the coming Civil War, which did happen in 1934. Jeder dieser Höfe hatte seine eigene Bibliothek, seinen eigenen Garten, seine eigenen Clubräume, aber sie waren auch als Festungen gebaut, im Vorausschau auf einen möglichen Bürgerkrieg, der dann 34 kam. And I think something similar happened in Leipzig right after the Second World War. Und ich glaube, etwas Ähnliches gab es auch in Leipzig direkt nach dem Zweiten Weltkrieg. Excuse me. If I understood my friend Roger correctly, that right after the Second World War, there was a lot of building of apartments and using the stones, etc., etc. Did I understand you right? Yeah. Wenn ich Burger richtig verstanden habe, dann gab es dort eine große Bauwelle aus den Restmaterialien der Trümmer. Now, fostering infantile, childhood, and adolescent sexuality doesn't mean pushing babies together or going to 8-year-olds and saying, hey, you should go have sex. Nummer 5, die Förderung der frühkindlichen, kindlichen und heranwachsenden Sexualität, die meint jetzt nicht, dass man Babys aneinander drücken soll oder 8-Jährigen erzählen, hey, du solltest jetzt unbedingt Sex haben. Rather, it means recognizing that infants are sexual beings. Das bedeutet die Anerkennung dessen, dass Kinder auch sexuelle Wesen sind. And they will naturally explore their bodies. Und natürlicherweise ihre Körper erkunden. And if parents freak out when that happens, und wenn Eltern in Panik geraten, wenn das passiert, that will leave an impression on the child. Dann bleibt beim Kind bleiben Kind dafür Folgen zurück. And so for Reich, it was essential for parents to provide a safe environment for people of all ages to explore their sexuality with other people of those ages, not children with older people, but children with children. Für Reich war es wichtig, dass es geschützte Räume gibt, in denen Menschen jeden Alters ihre Sexualität mit Gleichaltrigen erforschen können. Also es geht nicht um Kinder mit Erwachsenen und dergleichen. I don't know how it was for you growing up. Most of you, I think, were born, some of you were born after unification, right? How many of you were born after unification? Ich weiß nicht genau, wie es bei Ihnen ist. Einige von Ihnen sind wohl nach der Wiedervereinigung geboren. Wie viele sind das? A couple.
who are willing to acknowledge this. Okay. You have to translate. Nur ein paar, die bereit sind, das zuzugeben. What I'm thinking about is I don't know cultural differences that well, Was ich dabei im Kopf habe, ist, ich kenne die Kulturunterschiede jetzt nicht so genau, but when I was growing up, we used to play doctor. aber als ich klein war, haben wir Doktorspiele gespielt. Did you ever play doctor? Haben Sie Doktorspiele gespielt? So you know what I'm talking about. Sie wissen also, wovon ich rede. Little kids check each other out. You know, they drop their pants and they look at each other. Kinder sind neugierig, gucken sich an, lassen ihre Hosen runter und gucken mal nach, was ist. Except I did it with feelings of guilt and fear of being caught. Außer dass bei mir das noch begleitet war von Schuldgefühlen und der Angst vor dem Erwischtwerden. My curiosity was stronger than my mother's repression. Meine Neugier war trotzdem stärker als der Druck, die Repression meiner Mutter. But I still felt the fear. Aber ich habe die Angst gefühlt. Wright believed that children between the ages roughly 3 and 6 will engage in genital play. Reich glaubte, dass Kinder so ungefähr im Alter von 3 bis 6 mit Spielen anfangen. And he felt that for sexual health to thrive, you needed to provide a safe environment for them to do that. Und dass zur Entwicklung der sexuellen Gesundheit ihnen ein geschützter Raum zur Verfügung gestellt werden muss, in dem sie das tun können. As for the elimination of all forms of sexual exploitation, he has in mind such things as pornography, prostitution perhaps, and the abuse of young people by adults. Was den Punkt der Abschaffung jeglicher Form der sexuellen Ausbeutung angeht, denkt Reich an solche Sachen wie Pornografie, Prostitution und sexuellen Missbrauch von Kindern durch Erwachsene. And this goes back to the first point about equality between men and women. Das bezieht sich dann auch wieder auf den ersten Punkt der Gleichheit von Männern und Frauen. Again, I don't know about this part of Germany, but I know about my country, and women are exploited sexually. Ich kenne wiederum diesen Teil Deutschlands, nicht dort die Zustände nicht so genau, aber ich kenne mein Land und dort werden auf jeden Fall Frauen sexuell In all ausgebeutet. kinds of ways. Auf die verschiedenste Weise. And the idea of an older person having sex with a younger person, this comes a lot in my profession, which was a university professor. Und das Thema, dass Ältere mit Jüngeren Sex haben, was in meinem Berufsumfeld öfters mal Thema war als Universitätsprofessor. Where professors will think, well, this graduate student, she's a mature woman, she can freely choose to be my lover. Wo sich ein Universitätsprofessor denkt, naja, diese Studentin, die ist ja erwachsen und reif und kann sich frei entscheiden, ob sie meine Liebhaberin werden möchte. Conveniently ignoring the power dynamic between professor and graduate student. Und dabei für sich ganz bequem die Dynamik der Machtverhältnisse zwischen einem Professor und einer graduierten Studentin ignoriert. And that kind of dynamic has to give rise to exploitation. Und eine solche Dynamik erzeugt immer Ausbeutung. Finally, as for so-called sexual minorities, Letzten Endes noch zu den sexuellen Minderheiten. I don't know if you're aware of this, but there was a very strong gay liberation movement in Germany in the 20s and into the early 30s. Ich weiß nicht genau, ob Sie sich dessen bewusst sind, aber es gab eine sehr starke Schwulenbewegung in Deutschland der 20er und frühen 30er. This is often associated with the name Magnus Hirschfeld, who was the head of the World League for Sexual Reform. Das hängt oft mit dem Namen Magnus Hirschfeld zusammen.
der Vorsitzende der World League for Sexual Reform. Weltliga für sexuelle Reform war. Hirschfeld was openly gay. Hirschfeld hat sich öffentlich zu seinem Schwulsein bekannt. And while Reich had his views of homosexuality, he strongly advocated for the decriminalization of homosexuality. Und während Reich seine eigene Ansicht zur Homosexualität hatte, ist er stark für die Entkriminalisierung eingetreten. And we can come back to these points if you have any questions, but I want to get the whole thing on the table and then we'll talk. Wir können dann auf die einzelnen Punkte nochmal eingehen, wenn Sie Fragen haben, aber ich wollte erstmal den Gesamtüberblick klar machen. So, theme number 2 is the origins of neuroses, of sexual neuroses, and how to prevent it. Das zweite Thema sind die Ursprünge sexueller Neurosen und die Vorbeugung gegen diese. There are 2 key points. Es gibt dazu 2 Schlüsselideen. That infants and children are sexual beings, Zum einen, dass Säuglinge und Kinder sexuelle Wesen sind. and that all neuroses is due to sexual dysfunction. Und dass jede Neurose in einer sexuellen Störung verwurzelt ist. Now, that's not really a radical perspective in the history of psychoanalysis. Das ist jetzt in der Geschichte der Psychoanalyse nicht wirklich ein radikaler Standpunkt. The early Freud believed that all neuroses was due to sexual dysfunction. Der frühe Freud glaubt schon, dass jede Neurose aus einer sexuellen Störung entspringt. But if you've studied psychoanalysis, you know that later he introduced the death instinct and withdrew from his earlier position. Aber wenn Sie mit der Geschichte der Psychoanalyse ein bisschen vertraut sind, wissen Sie auch, dass er später den Todestrieb eingeführt hat und seine ursprüngliche Position revidiert. And by the time he wrote Civilization and Its Discontents, Freud felt, is this a clarification? I actually took this off the internet, so I think there's actually 2 versions of this title, but in any case, I'll just say it in English and he'll translate it. In 1930, Freud wrote Civilization and Its Discontents. 1930 schrieb Freud das Unbehagen der Kultur. And at that point, Freud felt that it was impossible to have a civilization if you did not have sexual repression. Und zu dem Zeitpunkt glaubte Freud schon, dass eine Zivilisation nicht ohne sexuelle Unterdrückung existieren kann. And Reich believes that Freud wrote this book in response to Reich's ideas. Und Reich ist der Ansicht, dass Freud dieses Buch als Antwort auf seine Ideen geschrieben hat. And partly what he was reacting to was Reich's second book, published in 1927, The Function of the Orgasm. Und zum Teil ist das, worauf er reagiert hat, das zweite Buch von Reich, die Funktion des Orgasmus, das 1927 veröffentlicht wurde. Now, this is not the current version, which was first published in English in 1942. This is the original version. Das hier ist nicht die aktuelle Version, die auf Englisch 1942 veröffentlicht wurde, das ist das Original. And you can see that I'm already going to theme 3, the function of the orgasm. Und Sie sehen, dass ich bereits zu Thema 3 der Funktion des Orgasmus überleite. So, Reich believed that human organisms were energy systems. Reich glaubte, dass menschliche Körper Energiesysteme waren. And energy comes in through eating and breathing from the environment. In die Energie durch Essen und Atmung aus der Umgebung gelangt. And then it gets released through work and through loving sex and through the use of our brains. Und diese Energie wird dann durch Arbeit, durch Liebe, Sex und durch Nachdenken
So the function of the orgasm is to maintain a healthy energy system. Die Funktion des Orgasmus besteht darin, dieses Energiesystem intakt zu halten. A secondary function is procreation, but that's not the real reason, according to Reich, that people long for sexual union. Eine Nebenfunktion ist die Fortpflanzung, aber das ist laut Reich nicht der eigentliche Grund, weshalb sich Menschen nach Sex sehnen. Now, this may seem obvious to us. This may seem obvious to us. Das kann uns jetzt offensichtlich erscheinen, But it was certainly not obvious in the early part of this century in Germany. aber Anfang dieses Jahrhunderts in Deutschland war es das ganz bestimmt nicht. Very popular in the early part of the 20th century was this book. Im Anfang des 20. Jahrhunderts war dieses Buch hier sehr populär. You know this book? No, no, Oh, Kennen Sie es? no. I like the title. you like the title? The book was originally published in Stuttgart in 1903 Das Buch wurde erstmals in Stuttgart 1903 veröffentlicht and reproduced numerous times. und vielfach neu aufgelegt. And Wright quotes from it in his book, The Sexual Revolution. Und Reich zitiert daraus in seinem Buch Die sexuelle Revolution. And Gruber took the view that the whole purpose of sex was procreation, Gruber war der Ansicht, dass der Zweck von Sex ausschließlich Fortpflanzung ist, that pleasure had nothing to do with it, dass Genuss dabei nichts zu tun hat. and especially the pleasure of women. Und ganz insbesondere die Lust von Frauen. All that really mattered is that the guy got his seed into the woman. Alles, worum es ging, ist, dass der Samen in die Frau kam. That was popular thought in your country, and in mine, of course, at the early part of the 20th century, and some people still believe this. Das war Anfang des 20. Jahrhunderts in diesem Land hier und ebenso in meinem Land die vorherrschende Meinung. Und heutzutage gibt es immer noch Leute, die das glauben. This is especially true in traditional religious cultures. Das insbesondere in traditionellen religiösen Kulturen. We're in the meeting hall of the former Communist Party, is that right? Wir befinden uns hier im Besprechungssaal der ehemaligen SED, stimmt das? Oh, no, Oh, Entschuldigung. I know. So, Reich came to believe in what he called the 4-beat orgasm formula. Reich ist zur Überzeugung gelangt, eine bestimmte Formel gefunden zu haben. Was du Formel? I'm going to show it in a second and explain it. Okay, The four-beat orgasm formula. Die like 4 phases. 4 beats. Beep, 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 beep. Yeah, but it doesn't also die vier Takte, vier Phasen. Four aspects of the orgasm. Die 4 Aspekte des Orgasmus. And this he explains in the second book with the same title, which is confusing, The Function of the Orgasm. Das erklärt er in dem zweiten Buch, das verwirrenderweise den gleichen Titel trägt, die Funktion des Orgasmus. And the 4-beat formula is the build-up of mechanical tension, that is purely blood and things like that. Die 4-Takt-Orgasmusformel besteht erstens aus dem Aufbau von mechanischer Spannung, Blutdruck und so weiter. The increase of energetic tension. Anschließend den Aufbau energetischer Aufladung, Energetic release, energetische Freisetzung followed by mechanical relaxation. und darauf folgend mechanische Entspannung. But what's important here is the presence of the energetic buildup. Was hierbei wichtig ist die energetische Aufladung. Some people have sex where there's very little energy buildup. Es gibt Leute, die haben Sex ohne viel energetische Aufladung. There are some men who will ejaculate very quickly Es gibt einige Männer, die sehr schnell ejakulieren, out of their anxiety or their fear or something.
aus Angst oder ja, aus Angst heraus. And there's all kinds of problems. Und es gibt einen Haufen Probleme. Now, even in the early version in 1927, Wright developed a vision of what a healthy sexual embrace looked like. Schon in der ersten Ausgabe von 1927 hat Reich eine Vorstellung davon entwickelt, wie ein gesunder Geschlechtsakt verlaufen soll. Can you all see that? Sehen Sie das alle? Can you see the little words? Sehen Sie auch das Kleingedruckte? This chart was a great problem for me when I first read Wright. Dieses Diagramm stellt ein großes Problem für mich dar, als ich Reich zum ersten Mal gelesen habe. I was always worried if I was in phase 2 or phase 3. Ich habe ständig darüber nachgedacht, ob ich mich in Phase 2 oder Phase 3 befinde. Were my movements voluntary or were they involuntary? Waren meine Bewegungen noch willkürlich oder schon unwillkürlich? And by the way, Wright believed that this pattern was identical for males and females. Nebenbei gesagt, Reich glaubt, dass dieser Ablauf für Männer und Frauen identisch ist. And a lot of people actually embrace, I'm going to use the word embrace genitally. Und Genital embrace. viele Leute I want to use those terms. Yes, genital embrace. verwenden den Ausdruck genitale Umarmung. That's the word I'm going to use. Das Wort werde ich verwenden. I'm not going to talk about making love or having sex. I'm going to talk about the genital embrace. Nicht über Sex haben, Liebe machen und dergleichen, über die genitale Umarmung. I forgot what I was going to say. A lot of people try for the do it in positions which make it impossible for the woman to also move. Und Leute He's very good. tun das gelegentlich in Stellungen, in denen sich die Frau kaum bewegen kann. For Wright's point of view, both people need to be able to move freely from the pelvis. Aus Reichs Standpunkt gesehen müssen sich beide Partner frei in der Hüfte bewegen können. Is this too graphic for the evangelical location we're in? Wird das zu explizit für das evangelische Schulzentrum? We can talk about this. Darüber können wir, ja, das geht. So, this is his vision of an orgastically potent genital embrace. Gut, das ist seine Sichtweise einer orgastisch potenten genitalen Umarmung. And we recognize that a lot of people are not orgastically potent. They're not capable of the full orgasm. Und wir sehen, dass viele Leute nicht orgastisch potent sind, dass sie nicht den vollen Orgasmus erreichen. They're too repressed. Sie sind zu verkrampft, zu unterdrückt. So part of this, for example, is very relaxed, deep breathing, and a lot of people have trouble breathing. Dazu gehört zum Beispiel eine sehr weite, entspannte Atmung, womit viele Leute Probleme haben. Or they embrace where they can't really use their voice at all for fear of waking up the children or waking up the neighbors. Oder sie umarmen sich in einer Umgebung, wo sie kaum laut sein können, weil sie die Kinder nicht wecken wollen oder die Nachbarn nicht stören. So you have very quiet sex. Ein sehr stiller Sex dann. But a natural coming together would be gentle, would be loving, there would be no urgency. Aber eine natürliche Umarmung muss sanft sein, liebevoll und darf nicht hastig sein. No sign of sadism. Ohne Sadismus, ohne jeden Spur von Sadismus. And for Wright, it's a loving connection. Und für Reich geht es immer um eine liebende Verbindung. Not an anonymous trip in the alleyway. Keine anonyme Nummer in der Gasse. Or not
a casual hookup following getting drunk at the bar. Und keine Gelegenheitseroberung nach einem Besäufnis in der Kneipe. Now, that's not a moral statement. There's nothing immoral about getting drunk and having sex with a stranger. Das ist jetzt keine moralische Behauptung. Es geht nicht darum, dass es irgendwie unmoralisch wäre, sich zu betrinken und mit jemandem Fremden ins Bett zu gehen. Here's the joy of having translation. Here's the joy of having translation. Das ist das Schöne an wenn man eine Übersetzung hat. I get to think about what I just said. Ich kann darüber nachdenken, was ich gerade gesagt habe. Actually, I do think there's a potential immorality to that kind of sex. A potential immorality. Eigentlich glaube ich, dass da möglicherweise doch etwas Unmoralisches dran ist. Not coming from any kind of religious judgment. Nicht aus einer religiösen Perspektive. But some people would argue that it's really not good in some fundamental sense to abuse yourself. Aber es gibt Leute, die argumentieren würden, dass es wirklich in einem ganz fundamentalen Sinn nicht gut ist, wenn man sich selbst missbraucht. And the kind of sex I just described is in some way hurting yourself. Und die Art von Sex, die ich gerade beschrieben habe, In some way. ist auch eine Art Selbstverletzung. You're avoiding the really hard thing, which is developing relationship. Man vermeidet dabei den wirklich schwierigen Teil, nämlich den Aufbau einer Beziehung. And developing a gentle, loving, non-urgent connection. Und die Entwicklung einer sanften, liebenden und geduldigen Verbindung. Now, why do we have sexual dishealth or sexual disease? Also, warum gibt es sexuell Ungesundes, sexuell Krankes? I don't mean sexual infections, I mean everyday kind of sex. Ich rede dabei nicht von Infektionskrankheiten, sondern von normalem Geschlechtsverkehr. Wright believed that our core biological impulses were healthy and good. Reich glaubt, dass unsere biologischen Kernimpulse immer gesund und gut sind. But because of the culture we live in, we develop armor against those healthy impulses. Aber dass wir aufgrund der Kultur, in der wir leben, eine Verpanzerung gegen diese gesunden Impulse entwickeln. And when those healthy impulses encounter all of the repression that we picked up from our childhood, they turn to two things. Wenn diese gesunden Impulse auf die ganze Unterdrückung treffen, die wir in unserer Kindheit angesammelt haben, passieren zwei Dinge. They turn to anxiety, Zum einen entsteht daraus Angst and then they come through in very weird ways. und dann äußern sich die Impulse auf sehr schräge Weise. So Reich understood things like sadism or masochism or fetishism. He understood those as the result of the armor against the primary drive. Dinge wie Sadismus, Masochismus, Fetischismus versteht Reich als die Reaktion auf die Verpanzerung gegen den Primärtrieb. And then finally, can you see this? Well, this is sort of an attempt to suggest that the social disturbance of our natural love life has consequences both psychically and biologically or physically. Und das, falls ihr das erkennen könnt, ist ein Diagramm, das darstellen soll, dass die sozialen Störungen oder was wir soziale Unordnung des Geschlechtslebens heißt, sowohl auf körperlicher als auch auf psychischer Ebene Konsequenzen hat. We're unitary beings. Wir sind ganzheitliche Wesen. So any disturbance on the psychological level is mirrored in a disturbance on the physical level. Also schlägt sich jede Störung auf dem psychischen Level auch im Körper
nieder. Now, these last two charts are from the book Function of the Orgasm, which is available in Deutsch at your local bookstore. Diese letzten beiden Diagramme sind aus dem Buch Funktion des Orgasmus, was wir in jedem Buchladen auf Deutsch bekommen. I saw a copy in the community that I'm staying with here. Ich habe in der Gemeinschaft, in der ich hier übernachte, dort habe ich eine Ausgabe davon gesehen. You too can buy a copy. Sie können es auch kaufen. And these concepts are elaborated very carefully. Diese Konzepte werden dort sehr sorgfältig erklärt. So, what I would like to do is now stop talking Also, was ich jetzt tun werde, ist aufhören zu reden and have a dialogue. und in den Dialog mit ihm treten. Well, that's good. I only talk 1 hour. That's good. I only talk 1 hour. Sehr gut, ich habe nur eine Stunde gesprochen. I usually go on and on and on and on. Normalerweise rede ich immer weiter und weiter und weiter. So, we now really need to talk. So, jetzt müssen wir wirklich mal reden. Any questions at all about you know about Dr. Ruth? Ruth. You know about Dr. Ruth? Irgendwelche Fragen, egal zu was, kennt jemand von Ihnen Dr. Ruth? Ruth. She, a little old Jewish lady in the United States who is an expert on sex and answers everyone's questions. Das ist eine kleine alte jüdische Frau in den USA, die Fragen von jedem zum Sexualleben entgegennimmt. She's from Germany. Sie ist deutsch. I will be Uncle Philip tonight. Also ich mache heute Abend Onkel Philipp. And I will do my best to answer any questions you have, either about what I said or about anything having to do with sex. And if I can't answer, I'll say so. Und ich werde das Beste tun, was ich kann, um jegliche Fragen zu beantworten, entweder zu dem, worüber ich gesprochen habe, oder zu allem, was Sie schon immer über Sex wissen wollten. Und falls ich das nicht beantworten kann, Uncle Philip is waiting. werde ich das auch sagen. Ich warte auf Ihre Fragen. I could sit down and you could come and sit on my lap and ask me your question, but I think I'll stay. Ich könnte mich jetzt hinsetzen und darauf warten, dass Sie auf meinen Schoß kommen, um mir Fragen zu stellen, aber ich glaube, ich spiele lieber. Okay, questions? Fragen. Hold on 1 second, Ojo. Questions? Come on, you must have a few. Na los. Please. Dann kam der Nachreich. Ja. Wie ging denn das weiter nach Reich? Also er hat ja so bahnbrechende Sachen entwickelt und was kam danach? Ich meine, seitdem sind 50 Jahre vergangen, oder? Could everybody hear the question? What happened after that? What followed? I mean, these are quite fundamental issues, but since 50 years have passed since his death now, so what came after that? It's a good question. Right? His ideas have been absorbed into many other systems, and they're all over the place. Some closer to what he really believed, some less so. Seine Ideen wurden in vielen Systemen, Theorien aufgenommen und sind mittlerweile sehr verbreitet. Einiges davon recht nah an dem, wovon er selbst überzeugt wurde, einiges andere etwas weiter weg davon. In June, I was in Berlin at a 2-day conference. Well, it was a 3-day actually. 3-day conference on Reich's work, and there were quite a few people there. Im Juni war ich in Berlin zu einer 3-tägigen Konferenz über das Werk von Wilhelm Reich, die recht gut besucht war. And last week I was in Rome for a 3-day conference where there was 100 people that came to every single session for 3 days. Und letzte Woche war ich in Rom zu einer ebenfalls 3-tägigen Konferenz, wo in jedem einzelnen Vortrag 100 Leute waren. Some of his ideas are very widely spread and some not. Einige seiner Ideen sind sehr weit verbreitet, andere nicht so sehr. But there is a lot of people out there interested in Reich. Aber viele Leute interessieren sich für ihn.
Und wer hat ihn aus Ihrer Sicht heute am engsten, am nächsten rezipiert, also wer am nächsten dran an reiche Ideen nur in eine heutige Zeit übertragen? Did everybody hear the question? And who is closest in reception or in modern theory to the ideas of Reich? Reception? Did he say reception? Reich is much more popular in your country than he is in my country. Reich ist hier in Ihrem Land wesentlich populärer als in meinem. In Germany than he is in the United States. And in East Germany also. And in East Germany also. Yes. In Also Deutschland besonders- wesentlich bekannter als in den USA und die Ergänzung noch besonders in Ostdeutschland. He had a real effect on the youth movements of the 60s, both here and in the United States and in France. Er hatte großen Einfluss auf die Jugendbewegung der 60er, sowohl hier als auch in den USA und Frankreich. Another one of his books is called Listen, Little Man. Ein anderes seiner Bücher trägt den Titel Hör zu, kleiner Mann. And it has cartoons. Rede an den kleinen Mann. And it has cartoons in it done by the guy who invented Shrek. Und darin sind Comiczeichnungen von dem Zeichner, ist eine Comiczeichnung von dem Zeichner illustriert, der Schreck erfunden hat. You all know who Shrek is, right? Kennen wir alle. And in the student uprisings in Paris in '68, they were going through the streets with these cartoons and using Reich as their rationale. Und bei den Studentenrevolten, bei den 68er Studentenrevolten in Paris, waren diese Comiczeichnungen tatsächlich wurden tatsächlich als Schilder und Transparente getragen, um die Inhalte der Bewegung zu verkörpern. But what I'm about to say may sound too old-fashioned in terms of Marxist thought. Was ich jetzt gleich sagen werde, klingt vielleicht ein bisschen altmodisch im Sinne marxistischen Gedankenguts. But I think it's in the interest of corporate capitalism that sexual repression stay in place. Aber ich glaube, dass es durchaus im Interesse des unternehmensgesteuerten Kapitalismus liegt, dass eine sexuelle Unterdrückung erhalten bleibt. Because sexually healthy people won't tolerate nonsense. Weil sexuell gesunde Leute sich nicht verarschen lassen. And the myth of corporate capitalism requires nonsense. Und die Mythen des unternehmensgesteuerten Kapitalismus erfordern viel Schwachsinn, den man glauben muss. You don't need to agree. No, I like. Oh, you like? Okay. But what's with Alexander Lowen? It was a very famous student from Yeah. Wilhelm Reich. Was ist zum Beispiel mit Alexander Lohn? Das ist ein sehr bekannter Schüler von Reich. Lowen started his own form of therapy called bioenergetics. Lowen hat eine eigene Therapieform entwickelt, Bioenergetik. Originally, Alexander Lowenstein, which was his first name, Alexander Lowenstein, wie er vorhieß, was a patient of Reich's in the early 40s. war ein Patient von Reich Anfang der 40er And he wanted to be a therapist. und wollte Therapeut werden. And at that time, Reich would only train medical doctors. Und zu dieser Zeit hat Reich ausschließlich Mediziner ausgebildet. And Lowenstein got his medical degree and a new name. Und Lowenstein hat seinen Medizinerabschluss unter einem neuen Namen erworben. This was very common in my country in the mid-40s. Das war in meinem Land Mitte der 40er sehr beliebt. My birth name is Binkowitz, Mein Geburtsname ist Bielitz. and my parents changed it to this nice English-sounding name, Bennett. Und meine Eltern haben daraus diesen schönen englisch klingenden Namen Bennett genannt. Bioenergetics became very popular, Die Bioenergetik wurde sehr erfolgreich, sehr populär. and in some ways it's much more popular than Reich's kind of therapy. Und in vielerlei Hinsicht ist
ist eine viel populärere Therapieform als die von Reich ursprünglich entwickelt. And then there was a further spin-off called core energetics. Dann gibt es da eine weitere Abzweigung, Kernenergetik. Core. And one of my good friends is a leader in core energetics in Berlin. Ein guter Freund von mir ist Therapeut für Kernenergetik in Berlin. And there are similar spin-offs from Reich's work. Und es gibt ähnliche Schulen, die sich daraus ergeben haben. Are you a bioenergetics therapist? Sind Sie Therapeut für Bioenergetik? Ja. Did I say something true or not true? Habe ich etwas Wahres oder Unwahres gesagt? No, it's correct. Okay. Okay. Yes, and then the gentleman in the back. Yes, please. Ja, Good to see you again. vorhin war in einer Zeile zu lesen Sexualität und Orgon. Wie ist das jetzt zu verstehen? Was versteht Reich darunter? Zu Sexualität und Sexualität und Orgon. There was a line about sexuality and organ. What do we have to think about this? What did Reich say about this? First, did everyone hear her question originally in Deutsch? Did everyone hear her question? Yeah? Okay. Well, when we talked about that buildup of energy, and then the release, Reich came to feel or believe, and he had evidence, that that energy was real energy, a real originally called it bioelectric. Bei diesem Aufbau und der Entladung von Energie war Reich der Überzeugung, dass das sich tatsächlich um physikalische Energie handelt, die ursprünglich bioenergetics. Well, he originally thought it was bioelectricity, biological electricity. He originally Die thought. ursprünglich Bioelektrizität genannt hat. But after numerous experiments, he came to feel it was a specific kind of energy, and he gave it the name orgone energy. Aber nach einigen Experimenten kam er zur Überzeugung, dass es sich dabei um eine eigene Energieform handelt, der er den Namen Orgonenergie gegeben hat. But what he had to say about the function of the orgasm and sexual health is not changed by the introduction of orgone energy into the formula, so to say. Aber was er über die Funktion des Orgasmus und die sexuelle Gesundheit gesagt hat, ist nicht von dieser Orgonenergie abhängig. Das ist kann davon unabhängig I bleiben. want to change that a little bit, modify that a little bit. Ich möchte dazu noch etwas ergänzen oder so ein bisschen modifizieren. Sexual attraction can have two sources. Sexuelle Anziehung speist sich aus zwei Quellen. One source is the way we were hurt when we were young people. One source, I'm sorry. I need to come closer to Yeah, you're welcome. One source is the way we were hurt as young people. Eine Quelle ist die Art, wie wir als kleine Kinder, welche Verletzungen wir als kleine Kinder erfahren haben. I had a friend who always went out with women who were very, very slight and had blonde hair. Ich hatte mal einen Freund, der immer mit sehr, sehr schlanken, blonden Frauen ausging. And it seemed to me clear that he was working out some issue from his adolescence. Mir schien es offensichtlich, dass er dabei ein Problem aus seiner Jugend auslebte. But apart from the kind of neurotic attraction that we develop, Aber abgesehen von so einer Art von neurotischen Anziehung, die wir entwickeln können, Wright believed that there could be like an orgone resonance between two people, that their energy systems could be interacting, and that is the real attraction.
Davon abgesehen glaubte Reich, dass es eine Art Organresonanz zwischen zwei Menschen geben könne und dass darin die echte Anziehung besteht. The gentleman in the back in the beautiful jacket, and then the gentleman here. Please, bitte. Da hinten, bitte schön, ja. Also dieses Problem, fangen wir so an. Reich war ja einer der ersten Sexualberater und Sexualtheoretiker, die es überhaupt gegeben hat. Vieles von dem, was er gesagt und auch veröffentlicht hat, ja, ist heute völlig normal. Reich was one of the first sexual advisors and sexual therapists, and a lot of those people who say what he wrote is common sense nowadays. Und damals ist es natürlich hochrevolutionär gewesen. By then it was highly revolutionary. Meine Frage ist, was ein Reich aussagen ist auch heute noch revolutionär und was ist, hat auch heute noch gesellschaftliche Sprengkraft. So würden Sie das sehen. So which of his findings, his statements are still revolutionary today and still have a potential for overthrowing society? I don't know about overthrowing society, Ich weiß nicht, jetzt wirklich revolutionär, but I think his vision of the genital embrace is still quite revolutionary. aber seine Vision der genitalen Umarmung ist immer noch recht revolutionär. There's a good German word for what most people do. Es gibt ein gutes deutsches Wort dafür, was die meisten Leute tun. Last night I got into a little bit of trouble using vulgarity on JIT TV. Gestern habe ich mir ein paar Probleme gemacht, indem ich vulgäre Ausdrücke im JIT TV verwendet habe. So you know what I'm talking about. Sie wissen also, was ich meine? Most people do not have loving genital contact. Die meisten Leute haben keinen wirklich liebevollen sexuellen Kontakt. Most people, well, you could say, how do you know that? And it's true, I don't have the data. Sie können jetzt natürlich fragen, woher ich das weiß, und das stimmt, ich habe jetzt keine Daten dazu erhoben. But what to you is common sense, to other people might not seem so commonsensical. Aber was für Sie weit verbreiteter Konsens ist das für andere Leute möglicherweise nicht. You're in a rather advanced stage of intellectual and emotional development. Du bist intellektuell und emotional recht weit entwickelt, But not everyone is there. aber das gilt nicht für andere. Or I may be wrong. Oder ich täusche mich vielleicht auch. And maybe you all are having fantastic, loving, gentle embraces. Und Sie haben hier alle fantastische, liebende, sanfte genitale Umarmung. And maybe not. Oder vielleicht auch nicht. And you had a question over here. Do you still have your question? Hier vorne noch eine Frage. Ich hatte die Frage, ob die genannte energetische Aufladung, was das hat, was in diesem Fall energetisch heißt. Meint er jetzt Organenergie oder emotionale Aufladung bei den 4 Stufen? The energetic build-up. What exactly is meant here? Is that organ energy? Is it was war das zweite? Emotion. Emotion. Emotional energy. What kind of energy is meant here exactly? It is a buildup of a real biological energy, which is experienced as emotion. Das ist der Aufbau einer echten biologischen Energie, die als Emotion wahrgenommen wird.
You can actually see the energy. Diese Energie kann man sogar sehen. But to do it, you have to endure a certain amount of sexual frustration. Aber das erfordert eine ganze Menge sexueller Frustration. And this was observed long ago in a particular society where they would get sexually aroused but not reach climax. Das wurde vor langer Zeit in einer Gesellschaft beobachtet, wo die Leute sehr viel sexuelle Erregung aufbauten, aber nicht zum Orgasmus kamen. And if you are in a very dark room and get really sexually aroused, you can literally see the glow around the person. Und wenn jemand in einem absolut dunklen Raum sich befindet und sehr, sehr erregt wird, kann man in der Tat ein Glühen der Person wahrnehmen. Don't believe me, try it. Glauben Sie mir das nicht, einfach probieren Sie es aus. And you can also feel this energy in your hands. Und man kann diese Energie auch in den Händen fühlen. We did an exercise at the place where I'm staying that Nora spoke about earlier, using hands, and boy, woo, one could really feel the energy. Wir haben ein Experiment mit unseren Händen gemacht, dort, wo ich zurzeit wohne. Und das war wirklich beeindruckend. Man konnte sehr viel Energie spüren. And you can feel it right now. We can do a little experiment right now. Und wir können es auch jetzt einfach fühlen. Wir können jetzt direkt ein kleines Experiment machen. Just hold your hands up like this. Halten Sie die Hände einfach so. And just start bringing them in and out, but don't touch them. Und just bring them closer, closer, but don't touch them. Auseinander und wieder zusammen, aber lassen Sie sich nicht And if you do this for a while, you will start feeling something pushing against your palm when you try to bring them closer. Und wenn Sie das, You may feel a little tingling in your hands. wenn Sie das eine Weile machen, spüren Sie einen Widerstand, wenn Sie versuchen, sie zueinander zu bringen. Now you may think I'm just planting the seeds, but truly what you're doing is building up a little energy field between your hands. Und möglicherweise fühlen Sie ein kleines Zittern zwischen den Fingern. And you may actually feel it. Möglicherweise denken Sie, ich rede Ihnen das alles nur ein, aber es baut sich tatsächlich ein Energiefeld auf. Or it makes for a nice dance if you don't feel the energy. Und man kann es auch als nette Tanzform verwenden. Keine Energiefeld. Wright took X-ray images of people who had done this, and the X-ray film is fogged between their hands. So something is going on there. Aber Reich hat Röntgenaufnahmen gemacht von Leuten bei dieser Übung und auf diesen Röntgenaufnahmen ist tatsächlich ein Nebel zwischen den Handflächen zu sehen. So, but I don't want to go on about orgone energy. I just want to say it's a build-up of excitation followed by release. Aber ich möchte nicht zu sehr in die Organenergie gehen. Ich möchte einfach nur sagen, es ist ein Aufbau von Erregung, dem eine Freisetzung davon folgt. Go ahead. Das, was Sie jetzt beschrieben haben, würden andere Leute nach meiner Kenntnis als Aurastrahlung bezeichnen. Wäre das auch ein synonymer Begriff für Organenergie? What would you describe now, to my knowledge, other people would call it aura ray or aura field? Yeah. Or would that be a valid synonym? Well, I don't know much about those systems. I know people talk about auras. I don't know much about those systems, but I know people talk about auras. And one of the man who developed core energetics, his name was Caracas, believed that he could easily see people's auras. Ich weiß dazu nicht sehr viel. Ich weiß, dass viel über Auren gesprochen wird. Aber einer der Leute, Caracas could easily see people's auras. Paradekis war einer der Leute, die Core energy. It's Core energetics. Genau, Kernenergetik, das war das Wort, das man entwickelt hat. Paradakis glaubte, dass er die Aura von Menschen sehen kann. But in this context, I'll stick with Wilhelm Reich.
Aber in diesem Zusammenhang hier halte ich mich an Wilhelm Reich. Any other questions about his vision of a healthy sexuality and how we get off track and how we need to get on? Hold on, before you go for a second, let me make sure everyone's had a chance for a first. Hey, first, please. Ich möchte mal wissen, was eine holische Inspirationshaltung ist. Das kam vorhin in dieser Grafik vor. Chronische Inspirationshaltung. Holische Inspirationshaltung. In the diagram, there was a chronische Inspirationshaltung, say like chronicle posture of. Which diagram? This one? This one. No. This one? No, it was last one. The very last. The very last. Yeah. Aha, okay. It's the third. Yeah. When we experience our sex negative upbringing, we have to do something with the energy that's in our bodies. And what we do is chronically hold our breath. And most people are very heavily armored in their chest, which limits their free and deep breathing. And wenn wir in einem sexfeindlichen Umfeld aufwachsen, dann muss die sexuelle Energie irgendwo hin. Und bei den meisten Leuten zeigt sich das in der Brust, wo man geht quasi in eine Haltung, als würde man ständig einatmen. Die meisten Leute sind im Bereich der Brust sehr stark verpanzert. This chronic attitude of diminished breathing gives rise to the fear of pleasure, and also to Reich had a very strong believing about the relationship between the parasympathetic and the sympathetic hormonal system. Durch diese chronische Einatmenhaltung entsteht eine starke Luftangst und außerdem glaubte Reich an eine große Wechselwirkung zwischen dem sympathischen und parasympathischen System. And the English version of this chart is a little different. Die englische Version seines Diagramms ist ein bisschen anders. To chronic inspirational or inspiratory attitude and pleasure anxiety, the English says chronic sympathetic, I can't say the word, chronic sympathetic catatonia, that is chronically in the sympathetic mode rather than the parasympathetic mode. Und zusätzlich zu chronischen Inspirationshaltung und Lustangst ist danach aufgenommen, dass quasi chronisch im sympathetic, not parasympathetic. It's chronically sympathetic. Chronisch im sympathischen Modus ist. And I'm not smart enough to know exactly what that means. Also permanent Bereitstellungsreaktion. Ich bin nicht schlau genug, um zu wissen, was das bedeutet. Coming from the audience was permanent readiness. Anxiety or ready to fight or flight or something like that. Yeah, and that wears on the body. Und das schlägt sich im Körper nieder. And Reich believed he gave Reich a whole series of chronic physical ailments. Und Reich glaubte, dass daraus eine ganze Reihe chronischer Krankheiten entstehen. And going back to the question of whether we're getting better or worse, what's interesting is that certain diseases are increasing rather dramatically. Und in Bezug auf die Frage, ob wir uns auf dem Wege der Besserung oder der Verschlechterung befinden, einige Krankheiten sind erheblich auf dem Vormarsch. Including rates of cancer. Einschließlich Krebs. Did any of you see the pink shoe demonstration today in the center of Leipzig? Hat jemand von Ihnen die rosa Schuh-Demonstration in der Leipziger Innenstadt gesehen? It's on the internet. Man kann sie im Internet anschauen. It was fantastic. Es war fantastisch. Roger, you had a second question before you asked it.
Is anyone else who's not asked a question want to ask a question? Gibt es noch jemand, der noch keine Frage gestellt hat und noch eine Frage stellen möchte? Please. Are there more followers, more scholars, etc.? Okay. You got to say it loud into the mic so we can hear them. Are there more other followers, scholars of Reich worth mentioning? Besides, yeah, there are a number of people doing serious scholarship. I mean serious scholarship, not light scholarship. Es gibt einige Leute, die da ernsthaft wissenschaftlich arbeiten. A friend of mine, and this is unbelievable, a friend of mine has a contract with Harvard University Press Ein Freund von mir hat einen Vertrag mit Harvard University Press to publish a book on Reich's biology. Um ein Buch zu veröffentlichen über die biologischen Erkenntnisse von Reich. This is just, it's hard to believe. Das ist schwer zu glauben. Because in my country, people dismiss Reich as a nut. Weil er in meinem Land meistens als verrückt gilt. But there are people, I'm writing a book on his social and political writings. My friend is writing a book on his biological writings. And there are lots of people doing good research on Reich. Aber ich schreibe über seine gesellschaftlichen und psychologischen Theorien. Mein Freund schreibt über die biologischen Theorien. Es gibt eine Menge Leute, die dazu forschen. Actually, I think the question was more in the direction of the further development of the therapy. Oder es ging mehr um eine Weiterentwicklung der Therapieformen, oder? Ja. Well, the therapist I see was trained by someone who was trained by Reich. So you get this kind of thing. And the guy I see now, I saw the guy who trained him, he does stuff that's different, but it's still fundamentally the same. Der Therapeut, zu dem ich jetzt gehe, ist ein Schüler von einem Schüler von Reich. Und davor war ich bei einem Schüler. Und ich sehe schon, dass sich die Formen im Laufe der Zeit etwas ändern, aber vieles bleibt auch konstant. So, I think the core idea remains the same. The idea is through deep breathing to make the muscular armor very clear, very evident, and then to work on breaking down the armor. Die Grundidee bleibt eigentlich klar und einfach, durch tiefen Atem die Muskelpanzerung sehr, sehr klar und sehr gut erkennbar zu machen und dann an der Panzerung zu arbeiten. And this is done usually by facilitating emotional release. Dies wird meist über die Schaffung von Möglichkeiten zu einer emotionalen Abfuhr erreicht. You cannot cry deeply if your chest is rigid. Man kann nicht tief weinen mit einer verkrampften Brust. And a good therapist could help you work on this rigidity so that you can let the emotions through. Und ein guter Therapeut kann helfen, diese Verkrampfung zu lösen, sodass ein tiefes Weinen wieder möglich wird. It's a little easier for women to cry than, obviously, than men. Es ist etwas einfacher für Frauen zu weinen als für Männer. Because of our cultural values. Aufgrund unserer kulturellen Werte. But by contrast, it's very hard for women to express anger. Aber umgekehrt ist es für Frauen sehr schwer gut auszudrücken. And there are therapeutic methods to help in both of these situations. Und es gibt therapeutische Methoden, die bei beiden Situationen helfen. Is anyone else who hasn't asked the question, please? Ich habe heute erfahren, dass Wilhelm Reich anders hat als seine Ausarbeitungen 50 Jahre
verschlossen Nein sagen. Okay, you need to repeat her question. Warum? Und vermutlich ist die Zeit abgelaufen. Ja. Okay, so first say her question in Deutsch. Konnte man einen Schritt ran und was passiert? Gut, die Frage war danach, dass Wilhelm Reich verfügt hat, dass sein Nachlass 50 Jahre unter Verschluss bleibt und ob man da jetzt ran kann, wer das nutzt und was damit passiert. Genau. So, Mike ordered that his writing sections should be locked away for 50 years. So this has passed now. Why did he order this? And what is happening with it now? Who's working on that? Okay. Does this have to do with the football game? Fireworks, but it's not from this football conference. Not for us. Can we see? 200 Jahre Fußball. Let us know if we can see them. Köln-Stadtdenkmal, 200 Jahre. Bayern. Okay. Let me try to answer your question. Okay, ich versuche die Frage zu beantworten. The reason Reich ordered his archives sealed for 50 years, there were many reasons. Es gibt mehrere Gründe, warum Reich angeordnet hat, dass sein Nachlass 50 Jahre unter Verschluss bleiben soll. You know he died in jail. Sie wissen, ist er im Gefängnis gestorben. The U.S. government burned all of his books. Die Regierung der USA hat all seine Bücher verbrannt and put him in jail. Und ihn ins Gefängnis gesteckt. The reasons are complicated. We can't go into them now. Die Gründe dafür sind kompliziert, da kann ich jetzt nicht ins Detail gehen. But at the time of his death, he felt that people were not ready to understand his ideas. Aber zum Zeitpunkt seines Todes war er der Überzeugung, dass die Leute nicht bereit waren für seine Ideen. Secondly, he said things in his archives that are very provocative. Zweitens sind in diesem Archiv Aussagen enthalten, die sehr provokativ sind. About individuals. Über einzelne Personen. And there are also case histories in the archives. Case history, psychologists write up their cases. Und in den Archiven sind auch die Fallberichte, die Therapieprotokolle enthalten. So he wanted them sealed. He thought 50 years later people would be healthier. Deshalb hat er sie wegschließen lassen. Er dachte, 50 Jahre später sind die Leute vernünftiger. I don't share his optimism. Ich bin da nicht ganz so optimistisch. But I've been in the archives many times. Aber ich war oft in dem Archiv. And if you're a serious student of Reich's, you can go to the archives. You have to apply, but you can go. Und als ernsthafter Schüler von Reich oder jemand, der zu Reich forscht, kann man da einfach ins Archiv gehen. Also man muss sich kurz bewerben, aber das ist kein großer Aufwand. And I can think of a number of people from Germany who've been to the archives. Und ich kenne verschiedene Leute aus Deutschland, die in den Archiven waren. 4 that I personally know. Schon 4 kenne ich persönlich. And there may be others. Und es gibt vermutlich noch mehr. And it's unbelievable what's there. Es ist unglaublich, was dort alles vorhanden ist. It's the largest archive in this medical library at Harvard University. Es ist das größte Einzelarchiv in der medizinischen Bibliothek von Harvard. Now, how it got to Harvard is a whole other story. Wie ich dann nach Harvard gekommen bin, ist nochmal eine ganz andere Geschichte. You seem very anxious to ask your question, so please answer. Ask your question. I'm really sure that knowing, not knowing some fundamental misunderstanding. I continue. Ich
dass aus Unwissenheit heraus es einfach ein paar grundsätzliche Missverständnisse gibt. Start again in German? Okay, good. Wilhelm Reich war kein isolierter, marxistischer, vielleicht in seinem Frühwerk ein bisschen relevanter Spinner, sondern es war ein Wissenschaftler, der an allen Stationen seines Lebens größere Institute eröffnet hat. In Wien, in Berlin, in Oslo und in New York, wo er mit Dutzenden von Wissenschaftlern zusammengearbeitet und geforscht hat. Es gibt ein gewaltiges Gesamtwerk. Das muss man als Hintergrund einfach wissen. Und sozusagen die Nachfrage, naja, da gibt es vielleicht 3, 4, 5 Nachfolger und Schüler von Schülern. Es gibt den Berufsstand des Orgontherapeuten. I can translate, I was never getting it. Alle Psychotherapeuten sind hier bereit. He can't remember all that. But you got to say it loud. There was a clarification, and basically, probably there is a misunderstanding that just to clarify that Reich was not some isolated Marxist therapist with an intimate circle of followers, but to make clear that at all stages in his life he was a renowned researcher working at big institutes, having lots of scholars and followers, and that each body therapist nowadays, in some sense, is a scholar of Reich. I forgot some part, but I think the basic idea is good. And that all body psychotherapists are based on a book on the basis of his ideas. That's true. And I appreciate you reminding us of that. Some of those body therapists don't know it. They don't know that they're actually derived, their work is actually derived from Reich. But you're absolutely right, and thank you for clarifying that. Das stimmt, vielen Dank für diese Klarstellung. Einige der Körperpsychotherapeuten wissen das möglicherweise nicht, aber trotzdem ist es auf jeden Fall wahr. Vielen Dank für diese Klarstellung. Any other questions, please? Weitere Fragen? I have a question. Ich habe eine Frage. Philip, what are you doing in Leipzig? Philipp, was machst denn du in Leipzig? Well, I love talking about Reich's work. Na, ich rede schrecklich gerne über das Werk von Reich. A couple of people here heard me speak in Berlin. Und einige Leute hier haben mich in Berlin sprechen hören. And they said, we would love for you to come to Leipzig to speak. Und sagten, es wäre toll, wenn du nach Leipzig kommen könntest und sprechen. I want to thank them for inviting me and housing me and feeding me and giving me many hugs. Ich möchte Ihnen ganz herzlich dafür danken, dass Sie mich eingeladen haben, dass Sie mich bei sich untergebracht haben, zu essen gegeben haben und mich oft umarmt haben. And he won't like it, but I want to thank Daniel for his excellent translation. Und vielen Dank an Daniel für die großartige Übersetzung. He thinks the interpreter has to be invisible. Glaubt, dass der Übersetzer unsichtbar sein muss. Thank you all for coming. And I'll stick around if you want to ask me a question privately, but he's off duty. Vielen Dank, dass Sie da waren. Ich bin noch eine Weile hier und stehe Ihnen gern für Fragen zur Verfügung. So you'll have to do it in English. Der Dolmetscher hat jetzt frei, wobei ich persönlich hinzufügen möchte, dass ich sicherlich auch noch ein paar Minuten da sein werde. So you'll have to do it in English, or you'll have to ask Nora or someone else to translate. Sie müssen es also in Englisch versuchen, oder jemand finden, der zu dolmetscht. I hope to see you again. Ich hoffe, ich sehe Sie mal wieder. Good night. Where did you get your training? Where did you get your training? Oh.
press nothing, but